Extra Blatt! Extra Blatt! Es ist diese Stadt. Die schrecklichen Details der St. Christopher-Morde. Polizei tappt weiter im Dunkeln. Dieser Moloch und all der Abschaum, der darin existiert. Greyfish, der große Detektiv. Schwer abrollen. Das einzige Gute, was das Licht in dieser Kloake noch hervorbringen kann, ist Schatten. Hör nur. Hör. Wie der Galgen dich ruft. Wie Erinnerungen aus vergangenen Tagen wächst der Schatten in dieser Stadt aus jedem Hindernis. Geh uns bei! Und manchmal... Was ist das? Kann selbst der Schatten über alle Maßen großzügig sein. Verreiß die Ketten! Wir sind alle verloren! Verwache! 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 Verwache!